Die Berührung, das Streicheln. Marlene und Viola sollen dadurch lernen, ihre Ängste abzulegen. Dabei helfen sollen ihnen Filou, Yuki und seine Kollegen. Sie sind tierische Therapeuten und haben einen großen Vorteil gegenüber Menschen. Sie sind ehrlich, sie lügen nicht. Das möchte Tiertherapeut Christopher Kutschke auch den Jugendlichen vermitteln. Bei gemeinsamen Spaziergängen lernen sie in der tiergestützten Therapie mit ihren Gefühlen richtig umzugehen. Tief durchatmen. Egal was die Hunde machen, wir atmen erst einmal tief durch. Die dürfen sich beschweren, weil sie wollen da jetzt unbedingt hin und Hallo sagen. Dadurch Selbstbewusstsein entwickeln, denn das konnte Marlene in der Vergangenheit nicht. Die 16-Jährige ist magersüchtig, hat sich runtergehungert, die Folge einer Depression. Weil ich mit meinen Emotionen nicht so gut umgehen konnte. Ich wusste nicht, wie ich die ausdrücken soll oder habe auch sehr wenig darüber gesprochen, auch mit meinen Eltern oder mit Freunden. Und habe dann irgendwie so einen Deckel dafür gesucht. Und den habe ich halt in der Essstörung gefunden. Die Ursache dafür vielfältig. Mobbing in der Schule, Leistungsdruck durch die Gesellschaft oder Social Media. In der virtuellen Welt scheint alles perfekt. Auch Viola leidet unter diesem Unechten. Eigentlich fast jeder hat so ein Problem mit seinem Selbstwert und einfach ein geringes Selbstwertgefühl. Und Essstörungen oder an sich mentale Krankheiten geben einem da so eine Art Sicherheit. Die 15-Jährige entwickelt eine Bulimie, hat Essanfälle und erbricht danach. Lange hat sie ihre Probleme für sich behalten, sich zurückgezogen. Das soll sich nun ändern, dank der Tiertherapie. Die haben immer ein Problem und die leben in der Lebenswelt, wo sie auf Erwachsene angewiesen sind. Das heißt, Erwachsene haben immer irgendetwas mit diesen Erkrankungen zu tun. Nicht, dass sie schuld sind, um Gottes Willen, aber sie sind in irgendeiner Form immer daran beteiligt. Und dann ist es sehr schwer für Jugendliche in der Therapie oder für viele Jugendliche in der Therapie Anschluss zu knüpfen und auch Vertrauen aufzubauen. Was könnten die anderen denken, Bewertungen und so weiter und so fort. Und das übertragen sie natürlich auch auf Erwachsene. Und das haben sie gegenüber Tieren nie. Wie verhalten sich Hunde bei Spaziergängern und wie können die Jugendlichen bei solchen Begegnungen reagieren? Das hilft aus dem gewohnten Gedankenkarussell. Ja, sie ist ein junger Hund, sie ist neugierig. Es ist völlig egal, was andere Leute denken, dass sie die ganze Zeit am Bellen ist. Bei dem ersten Spaziergang war es so, dass der Hund direkt meine Anspannung, meine Unsicherheit gemerkt hat und hat direkt probiert, so mit der Leine zu spielen und einfach die Stimmung ein bisschen aufzulockern. Und die Spaziergänge sind einfach ein total schöner Ausgleich. Also es ist alles viel lockerer und es ist eine total schöne Art von Therapie, weil es einfach so viel beinhaltet. Also es beinhaltet eigene Therapiethemen, es beinhaltet die Natur, die frische Luft. Man kann den Kopf frei kriegen. Tiere sind durch ihr Verhalten und ihre Körpersprache sehr natürlich. Die Jugendlichen lernen dadurch selbst authentisch zu werden, ihre gewohnte Fassade abzulegen. Das haben wir ganz häufig auch im Kontakt von Menschen, die es erst einmal mit Pferden zu tun haben. Ich will lieber zu dem kleinen, süßen Pony als beispielsweise zu dem großen Schwarzen, der hier drüben steht. Und das könnt ihr vielleicht auch nachvollziehen, wenn man ständig zu hören bekommt von außen, oh, du bist aber süß oder oh, du bist aber klein und goldig. Was macht das mit euch, gerade jetzt in eurem jugendlichen Alter? Das ist nicht so schön, ist sehr abstufend irgendwie. Ach, okay, warum findest du das abstufend? Ist doch bestimmt nur gut gemeint. Ja, aber irgendwie, man fühlt sich dann so ein bisschen unterdrückt, so, genau. So klein geredet. Richtig. In Zusammenarbeit mit der Schönklinik besuchen die jungen Patientinnen 3-mal die Woche Hof Blickvarie in Böhne. Anders als im üblichen Therapiegespräch sitzt man sich hier nicht einfach gegenüber. Ich merke schon, dass ich hier sehr meine Gefühle gut einschätzen kann. Ich kann die sehr gut fühlen und einordnen und bin auch generell, glaube ich, entspannter als in der Klinik. In 5 Wochen wird Viola vielleicht wieder nach Hause fahren dürfen und hofft dann, wie auch Marlene, das von den Tieren Gelernte auch nutzen zu können. Irgendwie ist das eine gute Übung, zu lernen, okay, ich brauche die Unsicherheit auch nicht. Es geht ja auch ohne. Und wenn ich das jetzt in so einer Situation mit dem Hund kann, dann schaffe ich das auch in ganz vielen anderen Lebensbereichen.